Es spricht das Wort Dandy Daddy. Ben, was sollte das Programm eigentlich machen? Ich weiß es nicht mehr. Ich glaube, ich habe es nur programmiert, weil mir langweilig war. Mein Daddy hat mich verlocken. Mein Daddy ist Ben. Ben, mein Daddy. Ben hat Daddy. Ich wollte nie einen Computer bauen, der Liebe empfindet. Ich persönlich finde das Konzept Liebe kompliziert und kitschig. Die einzige Erklärung ist, dass mein Programm aus Versehen die Persönlichkeit eines Kleinkindes entwickelt hat. Ich denke, das muss ich nicht wirklich erklären. Das ist eine grundlegende Computerwissenschaft, oder? Schon gesehen, will ich nicht sehen. Oh, ein 4-stündiges Hintergrundbild von einem Aquarium. Das wollte ich schon lange sehen. Jungs, uns haben Roboterratten befallen. Haben wir virtuellen Käse da?